Hallo zusammen, ich bin der Tobias und es freut mich, dass ihr den Weg zu mir gefunden habt. Ich bin dieses Mal im Taunus, genauer im Wisper-Taunus, auf dem Wisper-Taunus-Steig unterwegs. Bin hier auch schon mitten auf der zweiten Etappe. Bei mir dabei ist dieses Mal der Markus vor, als auch hinter der Kamera. Der ein oder andere von euch hatten ja vielleicht schon mal in meinem ersten Wisper Trails Video gesehen, da war er mal in den Outtakes mit dabei. Ja, wir haben uns ein Wochenende mal Zeit genommen, um diesen Weg zu laufen. Und wenn ihr wissen wollt, wie der Weg bis hierher so war und wie es von hier aus dann auch so weitergeht, würde ich sagen, bleibt dran und dann wünsche ich euch viel Spaß beim Schauen. Der Startpunkt des mit 56 Erlebnispunkten bewerteten Wisper-Taunus-Steiges ist am Ortsrand von Kemel, einem Ortsteil von Heidenroth. Kurz nach dem Start trafen wir auch schon auf die Quelle der Wisper, einem etwa 30 Kilometer langen Fluss, welchem wir für ein gutes Stück der ersten Etappe folgen sollten. Bereits auf den ersten Kilometern zeigte sich, dass der Weg für mich ein paar kleine Tücken bereithielt. Das ist genau, ich bin steif. Ja, das wählt ja auch die Kamera an. Pass auf, dass dir die Hose nicht verreißt. Ja, das hat man gesehen. Ehrlich. Neben dem Flüsschen Wisper gibt es im Wisper-Taunus auch noch den Ort Wisper, welchen wir alsbald auch durchquerten. Damit aber nicht genug des Wisperns. Einige hundert Meter nach dem Ort passierten wir auch noch den Wispersee, ein beliebtes Ausflugsziel in der Gegend. Nach moderatem Beginn der Tour bekamen wir nun zu sehen, was den Wisper-Taunussteig auszeichnen sollte. Lange Abschnitte im Wald mit teils knackigen Steigungen. Ein Thema, das uns an diesem Tag immer wieder begleitete, war das Wasser. Wenn es beim wechselhaften Wetter nicht gerade mal wieder von oben kam, kreuzte es unseren Weg und wir mussten darüber.
Aussichtspunkt erreichten wir nach etwa der Hälfte der ersten Etappe, das Dickschieder Fenster. Von hier hat man einen schönen Blick ins Tal und auf Geroldstein. Wenige Meter nach dem Aussichtspunkt traten wir auch unter dem Blätterdach hervor und wanderten über Wiesen und Felder an dem Örtchen Dickschied vorbei. Der Rundumblick, der sich auf diesem Wegstück bot, war sagenhaft. Und was war das? Ein Schild in Richtung Galapagos-Inseln? Nichts wie hin. Na gut, okay. Es war mir dann doch zu weit und so blieben wir auf dem Wispertaunussteig. Kurz vom Etappenziel Espenschied war wieder ein kleiner Abstecher ausgeschildert: Machu Picchu. Markus machte sich sogleich auf den Weg. Da aber das Essen auf uns wartete, beschlossen wir doch lieber, die letzten 400 Meter nach Espenschied zurückzulegen. Zeitig am nächsten Morgen ging es weiter. Dieses Mal begannen wir auf der Höhe und wanderten durch Wiesen und über Weiden, bevor uns der Weg wieder in den Wald und bergab in ein Tal führte. Angekommen, erwartete uns ein kleines Highlight: der Werkerbrunnen, ein historischer Sauerbrunnen, dessen Geschichte bis ins 18. Jahrhundert zurückreicht. In der Folge ging es am Rande des Tales leicht bergauf und bergab und natürlich auch mal wieder über ein Bächlein, in diesem Fall über den Werkerbach. Schließlich kam es, wie es kommen musste. Die Meter, die es vorher bergab ging, wollten nun wieder bergauf bewältigt werden. Durch dornbewehrtes Gestrüpp eine mühselige Plackerei. Ich habe hier nur mein Geschnaufe drauf, wie eine alte Dampflok. Ja. Aber auch dieser Abschnitt wurde gemeistert und auf dem folgenden Forstweg konnten wir uns ein wenig erholen. Leider nicht allzu lange. Dann kam der nächste, noch knackigere Anstieg.
Weilchen später wurde uns erneut ein kleiner Abstecher offeriert. Nach Patagonien. Aber auch dieses Mal entschieden wir uns für den Wispertaunussteig. So wanderten wir also weiter. Bergauf und bergab, über Wiesen, durch Wälder. Immer unserem Ziel entgegen. Lorsch am Rhein. Bevor wir den Rhein erblicken konnten, wurden wir ein letztes Mal in Versuchung geführt. Ein Abstecher in die Atacama-Wüste. Nun, auch an dieser Abzweigung wanderten wir schlussendlich nur vorbei. Und schließlich erblickten wir ihn, den Rhein. Unser Ziel konnte somit nicht mehr weit sein. Was nun folgte, war das schönste Stück des Weges. Den letzten Abstieg teilt sich der Wispertaunussteig mit dem Rheinsteig. Und hier durften wir auch noch ein klein wenig bergab kraxeln. Die Wanderung auf dem Wispertaunussteig war eine anstrengende. Viele Höhenmeter galt es zu überwinden, was aufgrund des vom Regen aufgeweichten Bodens manches Mal recht mühselig war. Das Highlight des Weges ist der Weg selbst, beziehungsweise die Landschaft, durch die er verläuft. Schöne Aussichten, kleine Bäche, interessante Felsformationen oder auch mal ein Wasserfall säumen den Weg. Auch die Anregungen für mögliche Wanderurlaube, welche man unterwegs erhält, sind nicht zu verachten. Und da wir gerade beim Thema Schilder sind, die Beschilderung des Weges war durchweg gut. Ja, da haben wir es fast geschafft. Markus und ich sitzen jetzt hier oberhalb von Lorsch vorm letzten Abstieg. Ihr habt ihn schon gesehen, ich kenne ihn noch von einer anderen Wanderung, also von daher kann ich sagen, ist ein sehr schöner Abstieg, wie auch der ganze Wispertaunussteig ja ein sehr schöner Weg war. Also auf den 44 Kilometern gibt es viel zu sehen, abwechslungsreiche Wegführung, schöne Aussichten, der Sauerbrunnen, Wasserfall, der Blick auf den Rhein, also da ist schon einiges geboten. Was man bei dem Weg nicht unterschätzen soll, ist die Schwierigkeit. Der ein oder andere Anstieg ist schon recht knackig, auch Abstieg. Gerade wenn es wie jetzt bei uns ein bisschen nasser ist, ist es auch dann
an der einen oder anderen Stelle sehr, sehr rutschig, da muss man ein bisschen aufpassen. Aber insgesamt ist das eigentlich alles ganz gut machbar. Genau, wenn ihr euch auf den Weg vorbereiten wollt, ich verlinke euch wie immer ein bisschen was in der Videobeschreibung, unter anderem den Flyer zu den Wisper-Trails. Da gibt es noch eine Karte speziell zu den Wisper-Trails, eigenen Wanderführer jetzt für den Wisper-Taunussteig gibt es nicht, aber mit dem, was ihr da online findet, ist das auch vollkommen ausreichend, zumal auch die Beschilderung auf dem Weg insgesamt sehr gut ist. Gut, und dann würde ich sagen, war es das mal wieder soweit von mir. Ich hoffe, euch hat es gefallen und Spaß gemacht, uns zu begleiten. Ja, euch wie immer viel Spaß beim Wandern und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder.